Hallo Leute und herzlich willkommen zurück zu The Legend of Zelda: Oracle of Ages. Ja, wir sind da beim Opfersaal, whatever, von der Vera, der böse Hex. Wir haben letztes Mal schon unseren Trumpf eigentlich verbraucht, nämlich den Trank, wo uns nochmal Leben aufgefüllt hat. Das finde ich sehr ungeil. Kann ich dich? Nein, kann ich nicht. Wow. Fuck, was mach ich wieder für einen Gruß? So. Dankeschön. Sogar das Herzli hat er mal gegeben. Wie fürsorglich. Ich würde mal sagen, da oben ist der letzte Kampf für uns. Ja, so ähnlich. Du bist doch... Moment. Wer seid jetzt das? Ich glaube, sie. Du bist doch Ralph aus Ambis Blutslinie. Ha! Ich werde mich nicht mit so einem kleinen Fisch abgeben. Aus dem Weg. Oder möchtest du da kämpfen? Bring mich nicht zum Lachen. Narr! Dies ist der Körper von Ambi, deiner Vorfahrin. Besiege mich. Du wirst aus dieser Welt scheiden. Na, immer noch kampfeslustig? Ja, streck mir den Arsch ins Gesicht. Du elende Betrügerin! Prima. Strecke ich dich nieder, werde ich verschwinden. Kein schöner Gedanke. Aber ich habe keine andere Wahl. Nichts zu unternehmen und einfach weiterzuleben, ist nicht meine Art. Das Leben hätte keinen Sinn. Ich werde dich besiegen, im Namen des Volkes dieser Zeit und im Namen Nairus. Ja, oder auch nicht. Super gemacht. Oh, guck mal. Es ist sowieso. Oh, hey, du bist auch da. Nur aufgrund meiner Güte ist der junge Ralph verschont geblieben. Und dennoch greifst du mich an. Fügst Ambis Körper Schaden zu. Ist dies Ralphs Untergang? Es kann nicht deine Absicht sein, das Leben deines werten Freundes durch dein eigenes Handeln zu beenden. Okay, hey. Diese Stimme. Kuma? Ich konnte es nicht. Oh je, ich bin ein Narr. Nairo. Ja, okay, schön. Du schlafst weiter, ich kümmere mich um den Bösewicht wie immer. Oh fuck. Du bist trotz meiner Warnung hier? Schätzt du das Leben nicht? Oder bist du einfach nur ein Narr? Wie auch immer. Es wird nicht einfach. Ich werde dich in die Schranken weisen. Nun ist Schluss mit meiner Höflichkeit. Okay, wie haben wir dich das letzte Mal schon wieder? Ich weiß nicht, ob's mit dem gsi ist oder mit der Arcanum-Samen. Ah, ich glaube, es ist, genau. Einmal Arcanum. Fuck. Ja, Ziel und so. Ja, well, shit. Ich komm nicht nach. Okay, so. Jetzt, ah! Wow, einmal hab ich's geschafft. Ich bin so ein Held. So, jetzt, Oh Gott, es ist too much auf einmal. So, wow, es geht ja besser als geplant. Bleib da. Wow, ist knapp gewesen, hab ich das Gefühl. Yes! Uff! Ich hätte nie erwartet, vor diesem Knirps zu fallen. Du bist eh noch nicht tot. Guck mal, was ist geschehen? Es kommt mir vor, als wäre ich in einem bösen Traum gefangen. Als habe ich das leibhaftige Böse von meinem Körper Besitz ergriffen. Was? Ich muss unverzüglich aufbrechen. Deine Augen sind voller Sorge. Hätte ich nur getan, was man mir sagte. Ja. Okay. Gut gemacht. Ich dachte mir, ich könnte dich nun einnehmen. Vielleicht ist das angenehmer als mit dem Narr Ralph. Nein, nicht mit mir. Du hast mich bereits zuvor gesehen. Doch es entspricht nicht meiner wahren Gestalt. Bereue es, dass du meine wahre Macht heraufbeschworen hast. Ich hab das Gefühl, sie sieht geiler aus, also. Bis aufs Gesicht. Ich liefere dir Gründe, Veran, die Meisterin der Schatten, zu fürchten. Okay, wir bis Wow. Hey, Jungens. Okay. Ich hab das Gefühl, ich muss euch zuerst mal besiegen. Das ist einfach nur so ein Gedanke. Was zum Fick? Wieso nimmst du mein Zeug auf? Oder kann ich die auch? Ja, ich kann die auch so angreifen, das ist gut. Gut zu wissen. Nehmen wir mal so le Speed zusammen. Wow, Lady. Lady, aua. Fuck, komm da hin. Nicht so. Ja, wow. Wow. Ah, die sind ineinander drin gewesen. Nein, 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 nein! Das willst du gar nicht. Aua! Hör auf! Aua! Jetzt, verdammt nochmal. Hau ab. Flieg nicht immer schräg. Und flieg in der Nähe von mir, wenn du gerade fliegst. Danke. Yes! Wie konnte dies noch geschehen? Wie wir wohl. Indem ich obergeil bin. Kuma, bist du unversehrt? Kuma, du hast es geschafft. Ich dachte, nun sei es vorbei. Doch Nairo war dort. Jemand muss dir zur Seite stehen. Ich werde trainieren, damit ich ganz allein Nairo beschützen kann. Endlich hast du Varan besiegt. Nun wird sich der chaotische Zeitfluss wieder normalisieren. Gehen wir ins Dorf zurück. Was? Da ist doch noch nicht gewesen. Willst du mich verarschen? Das ist sicher noch nicht gewesen. Ja, hast doch gewusst. So leicht kommst du nicht davon. Super. Danke. Ich hätte wenigstens mein Leben können auffüllen. Wie herzlos von dir, mich hier allein zurückzulassen. Meine Güte, wie mutig du bist. Meine gesamten Pläne hast du zunichte gemacht. Diese grässliche Gestalt sollte niemals jemand sehen sollen. Für diese Erniedrigung solltest du mit deinem Leben bezahlen. Nun, Kuma, es ist an dir, den Schmerz zu erleiden. Oh oh. What the fuck, wieso bist du unter Tod zu erblicken? Du bist... Was bist du? Wow. Junge, kann ich dir auch mit irgendwas abschiessen? Anstatt mit meinem Schwert. Nein. Okay. Wow. Junge. Ernsthaft, uncool. Kann ich die einfach angreifen? Nein, das ist eine schlechte Idee gewesen. Vor allem mit so wenig Leben. Ich weiß nicht, was ich machen soll. Hau ab. Vielleicht, wenn ich die mit Dingskernen beschieße. Die sind immer nützlich gegen dich. Scheinbar. Scheinbar da mal nicht. Was seid denn... Wow! Lady! Uncool. Nein, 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 nein. Was zum Fick? Okay, was wir mal sicher noch fortsetzen. Jetzt wurde ganz Scheiß nochmal. Was mir gerade aufgefallen ist, es ist sehr klug gewesen, dass ich meine Leben nicht aufgefüllt habe. Ja, bla bla bla. Nee, warte mal. Ja. Bam! In your face, bitch. Ja, mach schneller. Super, hey wieder. Ja, ich freue mich, das zu sehen. Wirklich wunderschön. Aua. Ja, und ich bin tot. Super! Fortsetzen. Bitteschön. Kann ich mir denn doch... Ich kann mich da überhaupt nicht heilen, hä? Muss ich mir jetzt auch euch heilen, oder was? Gott, so gut. Ja. Der Ralph heilt mich sicher auch nicht. Oh Mann, das ist ein Kack. Ich glaube... Ich mach's so. Oh ja, jetzt bin ich schon wieder fast tot, super. Ich mach's so. Ich fülle meine Leben auf. Ich gehe zurück quasi. Hol mir nochmal so eine coole Flasche. Ah, da könnte ich. Oder ich mach's so, wenn jetzt der Viech da ankommen würde. Okay. Okay, wow. Leute. Dankeschön. Okay, wir probieren jetzt noch einmal. Wenn es dann nicht geht, dann beende ich die Folge. Und hol mal so eine coole, ich bekomme nochmal gleich viel Leben zurück, Flasche. Also so eine Lebensauffüllflasche. Und dann machen wir den ganzen Scheiß da. Mit der Königin. Ich werde das Zeug sowieso vorspulen, von dem her. Ja. Zack. Oh, das ist aber schnell gegangen. Aua. Ja, Junge. Oh. Lady! Hör auf! Ich will nur meine Herzen einsammeln, danke. Oh, komm her. Bist brav, Hex. Dankeschön. Dankeschön. Danke, danke. Vielen Dank. So, und jetzt sind wir endlich beim fast, ja. Jetzt müssen wir wieder alles vorspulen. Blablabla. Ja, ich weiß, ich hab's geschafft und ihr nicht und ich bin super und ihr sind's nicht und du bist... Ja, nicht einmal du hast gemerkt, was passiert, obwohl du das Orakel von der Zeit bist. Super. Wo sind deine Vorhersehkräfte, wenn man sie braucht? Nicht so, als würde es lang dauern, bis der eintritt. Auf jeden Fall sind wir jetzt wieder da und wir haben ein bisschen mehr Leben. Und jetzt muss ich herausfinden, wie ich den Scheiß kaputt schlage. Blablabla. Ja, danke schön. Zeit zum Sterben. Ja, da wüsste ich den, hey. Ah, okay. Wenn sie das Gesicht zeigt. Oh, fuck. Okay, und jetzt transformieren. Was zum Fick? Ah, die kann ich einfach so. Und sie fliegt in einem, was sehr lustig ist, in einem, so einer Biene. Wow! Nein, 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 nein. Hey, ich mein, wow. Hey, die gibt mir herzlich geil. Vielleicht sollte ich mit dieser Form noch ein bisschen länger kämpfen. Einfach weil es so lustig ist. Aua. Weil es so lustig ist, ja. Gut, nächste Form. Du wieder. Hey. Hey, aua. Hey. Kannst du bitte... Oh, mein Körper schwindet dahin. Doch du bist zu spät. Meine Aufgabe war es, den Zeitfluss zu unterbrechen und die Menschheit in Qualen zu ertränken. Die Verzweiflung dieser Menschen hat bereits den Turm ergriffen, um Twinrova zu erreichen. Ich sehe sie, blau lodernd, die Flamme der Qual. Hahaha! Ja, war super. Danke, das habe ich jetzt gebraucht. Kuma, was geschieht da drin? Wow. Das nenne ich mal einen spektakulären Auftritt. Kuma, ich bin so froh, dass du heil bist. Ein Segen. Du hast wahrhaftig Veran besiegt. Gut gemacht, Kuma. Du bist wirklich erstaunlich. Wie? Königin Ambi? Sie ist davongerannt, als sie sah, dass du gefangen wurdest. Gehen wir. Okay. Come on. Hey. Wie? Willst du es mit Ralph aufnehmen? Was? Kuma, du bist heil. Ich rief soeben meine Wachen zu Hilfe, um dich aus dem Turm zu befreien. Wow. Erschreck mich nicht so. Ich dachte schon, du wärst Verans Spielchen zum Opfer gefallen. Kuma, dank dir ist wieder alles in Ordnung. Vielen Dank. Bitte, bitte, habe ich doch gern gemacht. Yay! Wuhu! Och, kommt so. Guck mal, ich habe großen Respekt vor dir. Ich dachte, es sei vorbei, als man dich im Turm gefangen nahm. Niemals hätte ich gedacht, dass du mich übertrumpfen würdest. Tja, das passiert öfters. Ralph ist meines Enkels Enkels Enkel. Enkels Enkels Enkel? So wissen wir ungefähr, wie viel Zeit das zwischen bei der Zeitperiode liegt. Auch du hast wahrhaft großen Mut bewiesen. Mein ganzes Volk wird stolz auf dich sein. Und du, Königin Ambi, da Veran fort ist, kannst du nun meine Ur-Ur-Ur-Ur-Urgroßmutter sein. Eine Königin. Ich bin ja so stolz. Wie ungehörig. Noch bin ich jung. Bezeichne mich nicht als Großmutter. Ah, geil. Es fällt mir schwer, doch wir müssen in unsere Zeit heimkehren. Ja, Pixel Art. Unsere Zeit ist nun ohne Sorge. Auch ihr könnt nun sorgenfrei heimkehren. Wir werden euch nie vergessen. Bye. Ja, irgendwas stimmt noch nicht, hä? Hihihihi, Kuma, denk nicht, es sei vorbei. Njam. Wow. Glubschauge. Sieh, Veran, das Leid, das du verursacht hast, hat das Land mit Aufschreien der Qual erfüllt. Es entfachte die Flamme der Qual, die nun lodert. Und wenn diese Flamme in der Dunkelheit erstrahlt, wird unser Wunsch in Erfüllung gehen. Oh, oh Gott. Leute, machen wir mal etwas gegen eure Nase. The Legend of Zelda, Oracle of Ages. Wir haben's fertig geschafft. Woo. Oh Gott. Soll ich andrücken oder soll ich warten? Dö, dö, dö. Nein, ich glaub, ich sollte warten. Oh, wir haben eine Statue bekommen. Geiler Scheiß. Du, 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 du. Nice one. Wenn ich keine Ohnmacht, oder was? Nein, ich bin nur peinlich berührt. Oh, wir haben's geschafft. Abspann. Woo. Und sie spielt für alle, inklusive der Hex. Haben eine gute gefügt. Okay, da das Spiel jetzt vollendet ist. Wieso hast du den Rückwärtsgang eingeleitet? Willst du jemanden zuhören? Oh jö. Da das Spiel jetzt fertig ist, stellt sich mir natürlich die Frage, was mache ich jetzt als nächstes Projekt? Oh wow, mach ich dir grad. Super machst du das, Ralphie. Super machst du das. Oh Gott, der Abspann ist zu lustig. Stellt sich mir natürlich die Frage jetzt, nächstes Projekt, und ich habe ja noch Transistor am Laufen und Minecraft. Und da mein Studium bald losgeht, würde ich gerne ein bisschen zurückschrauben. Das heisst, falls ihr ein Projekt wisst, das ich könnte nach Zelda jetzt machen, schreibt es in die Kommentare. Und wenn's mir gefällt, dann mach ich's, denk ich. Und wenn halt nichts kommt, dann wird quasi die zwei Folgen, die jetzt immer raus sind unter einer Woche, sind dann einfach leer. Dann habe ich auch ein bisschen weniger zu tun. Dann muss ich den Uploadplan ein bisschen umstrukturieren, aber das ist eigentlich grad gäbig. Und dann kommt vielleicht ein bisschen mehr Minecraft und zwischen noch Transistor, bis das auch fertig ist, und dann wahrscheinlich noch Minecraft, je nachdem. Und ich hoffe, euch hat's gefallen. Wie schon gesagt, wenn ihr mehr so Zelda oder alte Spiele wollt sehen, schreibt sie in die Kommentare. Ich liebe die Spiele, das ist meine Kindheit. Und Testing, super, ihr habt nicht einmal die Rechtschreibfehler gefunden. Und ja, schreibt es in die Kommentare. Ich freue mich. Und wir geniessen jetzt noch den Abspann, würde ich sagen. German Team, Spanish Team, French Team, Italian Team. Super. German Translation, da, der Typ. Der Jan Peitzmeier und der Mickey Auer. Ihr habt einen scheiß Job gemacht. Ihr könnt nicht mal ein Glasauge schreiben. Oh, Calimero! Der hat einen geilen Namen. Der Bill. Special Thanks. Ayanagi. Milky. Izumi. Milky. Okay. Abu. Original Zelda Stuff. Super Mario Club. Noah Debug Stuff. So viele Producer. So viele General Producer. Wow, es sind sogar zwei da mal. Shigeru Miyamoto, den habe ich schon mal gehört, muss ich ehrlich sagen. Also, manche werden mich jetzt köpfen, wenn ich sage, der, oh, den habe ich schon mal gehört. Das ist schon so ein unbekannter Typ, aber den habe ich fast schon mal gehört. The End. Vorläufig. Wir haben gesehen, es ist noch nicht alles in Butter. Mit Twin Rover. Blub. Und das ist unser Geheimnis, wo wir könnten The Legend of Zelda Oracle of Seasons durchspielen. Was ich ja aber schon auf meinem anderen Channel gemacht habe. Drum, ja, also nicht mit dem Geheimnis. Da wär's noch ein bisschen anders. Aber ja, falls ihr das gesehen wollt, könnt ihr das auch gern in die Kommentare schreiben. Und ja, ich würde sagen, speichern und aufhören. Yep. Wir sehen uns das nächste Mal wieder bei entweder Legend of Zelda Oracle of Seasons oder bei einem anderen Spiel. Tschüss.